Guck mal! Guck mal! Guck mal! Jetzt erzähl doch mal was! Wie war's bei Meckes? Gut. Und was machst du so? Und was machst du so? Und was machst du so? Hast du denn ein leckeres gegessen? Genau, das war per Passchippen, du Meckes. Hast du schon wieder ein Video gehört? Alter, halt mal jetzt! Was willst du denn mal? Ich schwitze dich die ganze Zeit einfach. Ich geh hier raus, die filmen mich, das ist uncool. Wie muss ich das denn halten? So rum? Nein, ganz auf die Katrin. Den Finger rein, nicht den Daumen. Den Finger nach innen. Das ist voll kompliziert. Der kommt noch an. Oh Mann. Wie war der Zigeuner hier noch? Oh. Wie? Kathi hat gerade die Videos gesehen. Okay, ihr habt spaßig. Noch eine Frage. Quatsch bestimmt, dass er nicht mit hier sein kann. Garantiert. Kati, mach dir nichts draus, irgendwann bist du auch mal dabei. Naja, okay. Jetzt schreibt, so traurig bin. Kann ich von uns hier irgendwie nicht behaupten. Oh, ich tue mir doch mal nur selber weh. So rum jetzt. Ja und jetzt... Quarroost. Das kannst du also auch nicht. Come on, die machen mich fertig. Das machst du ganz alleine. Oha. Ich hab mir jetzt irgendwie nicht mit was gesagt. Ich möchte jemals einen Apfel. Nein, danke. Das ist Nachtisch. Wenn wir morgen den Grilla machen, dann sagen wir nochmal Bescheid. Du hast mich mal eingegessen. Doch, hab ich. Oh, den kleinsten von Höhe. Und den anderen hast du verteilt. Wir müssen probieren. Ich hab's auch vergessen, ja. Und jetzt ist sie besoffen. Ich hab's gar nicht vom Eichler getrunken. Die Flasche rum erwähnst du nicht, wa? Schass, du machst das Glas leer noch. Ich hab's nicht mit dem Dreh. Mit dem Dreh. Ich hab's nicht mit dem Dreh. Ich hab's nicht mit dem Dreh. Was am Rass? Jörn, was versuchst du da? Ja, erzähl. Heiß's Maul, geh weg mit deiner Scheiß-Kamera, Mann. Nee, sag. Geht's denn auf'n Pisshahn? Nee, sag. Loh, ich stelle jetzt auf YouTube? Ich stelle jetzt auf YouTube. Hä? Jetzt erzähl. Du wolltest aber was sagen. Die Kamera ist geschlagen. Ich hör noch nie zu. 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 Ich hör noch nie zu.